Ferne Stunde von Bruno Erdler Wir werden nicht mehr oft mit Sammen gehen. Was wir einander sagten, wird verwehen und vergessen sein, was ich und du gesehen. Aber vielleicht ferne, fern einmal weckt dich ein Traum oder ein kleiner Vogel singt oder es blüht ein Baum oder es ist nur ein Wehen. So von irgendwann, das schleicht dir ins Blut und hält deinen Herzschlag an und vor dir steht es mit einem Male groß und klar, was an jubelnd bereiter Unendlichkeit, an sorgender Liebe und lippenhart schweigendem Leid damals um dich war. O könntest du dann noch zu mir finden, Heilige, reine, du, und beheben mir das ersehnte Wunderkünden, das uns über darbender Tage pein, über Zweifel und Lüge hoch und allein in mütterlich bergenden Armen trüge.